Servus Leute und willkommen zu diesem neuen Video auf meinem Kanal. Wir haben heute Mittwoch, den 7. August und dieses Video handelt von der Besteigung des Dom. Ich befinde mich hier auf dem St. Bernhard Pass auf 2.500 Meter und habe in den letzten 7 Tagen in den Westalpen sehr schöne Berge besteigen dürfen und bin dementsprechend schon relativ gut akklimatisiert. Ich versuche jetzt diesen Tag noch rumzubekommen mit Lesen und Trailrunning und werde dann morgen in Randa im Mattertal den Franz und den Flo treffen, die morgen anreisen, und dann werden wir gemeinsam morgen zur Domhütte aufsteigen. Ich wünsche euch ganz viel Spaß mit der Unterhaltung und vergesst bitte nicht, diesen Kanal zu abonnieren, dem Video einen Daumen nach oben zu geben, wenn es gefallen hat, und einen Kommentar schreiben, wenn ihr irgendwelche Fragen habt. Dann würde ich sagen, keine Zeit verlieren und los geht's. Ich hole jetzt hier gerade noch mein Frühstück nach, habe in der Migros ein super leckeres Müsli gekauft und ja, habe jetzt noch 2 Stunden Zeit, bis der Franz und der Flo kommen. Also kann ich das hier noch schön genießen und in Ruhe frühstücken. Yes, das war ein sehr geiles Frühstück und jetzt werde ich diese Gelegenheit hier nutzen, in der Sonne meine Ausrüstung zu packen, und dann habe ich immer noch sehr viel Zeit, bis die beiden hier eintreffen. Also das Wichtigste ist das Schuhwerk, und da habe ich mir überlegt, was Leichtes mitzunehmen. Ich weiß nicht, ob das funktioniert, aber normalerweise mit der Körbchenbindung sollte das halten. Schreibt es in die Kommentare, was ihr davon haltet. So, 3 Tage parken und rein damit. 21 Schweizer Franken sind drin. Wer bist denn du? Erwischt? Wer bist denn du? Ja. Hey, Tobi, nice to meet you. Nice to meet you too. Edel. Passt das, oder? Ich hab mir gedacht, Super. das passt noch ganz Voll. gut. Kurze Hosen, Lederhosen und Rot Ja. dazu. Gibt jetzt viele weibliche Fans. Ja. Angebote. Servus, Tobi. Hallo Franz, bist du von Alpine Momente? Ich bin von Alpine Momente, genau, Wir ja. sollten mal ein Video zusammen machen. Und du bist der Flo, oder? Flo, ja. Du bist auch von Alpine Momente. Jawohl. Kennen wir uns? Vom Pizzpalü, ja. Genau, richtig. Vielleicht blende ich das mal kurz ein. Servus, ich bin der Tobi. Flo, hallo. Flo, servus. Ja, schöne Grüße nach Wien. Okay, Die einzigen Wiener in der Schweiz. Jawohl. Und jetzt gehen wir spontan und nicht geplant auf. Die Domhütte. Okay. Und dann gehen wir wandern, oder? Dann gehen wir Alm und Wiesen wandern, eventuell mit Gletscherkontakt. Okay, schauen wir mal. Let's go. Jetzt gehen wir zur Domhütte. Jawohl. Und da habe ich schon gesehen, da hinten ist angeschrieben bei dem grauen Haus, linke Seite nach oben. Hast du das gesehen? Ja, aus Versehen. Dann vertraue ich dir und gehe jetzt einmal dem Alpinefex nach. Okay, passt. So. DOM, Domhütte. Da, Sektion Uto. Hallo Franz. Servus, Tobi. Ist schon wieder am Film. Ja, ich hab mir gedacht, ich möchte mal filmen, wie du ein Video machst. Und jetzt müssen wir ihn ärgern, oder? Ja, Ich glaube, wir werden aus dem Land doch verbannt. diejenigen, die sich darüber aufregen, bitte bei Alpinefex Genau, melden, oder bei nicht ihm. mir. So, ihr Banditen. Alle Dynafit-Oberbekleidung. Ja, klar. Das Video ist bezahlt von Dynafit, deswegen steht hier auch Dauerwerbesendung. Gruß an die Dynafit Crew. Ja, richtig aus. Domhütte. 4 Stunden 25 angeschrieben.
Ja, 4 Stunden. 4 Stunden 25. 4 Stunden 25, der RCN, Tobi. Ja, Falls ihr genauer wissen wollt, könnt ihr bei ihm auch nachschauen. Genau. Der hat auch ein Video dazu gemacht. schaut mal hier vorbei. Jo. Genau. Domhütte hier entlang. Oh, der Autobahn da. Du kannst den Kinderwagen laufen schirmen. Also der Hüttenzustieg zur Domhütte, der ist schon sehr schön, allerdings auch brutal warm. Der Saft läuft runter und jetzt kommen wir nachher mal überhalb der Baumgrenze. Ist nicht mehr weit, vielleicht 20 Minuten und dann gewinnen wir etwas an Aussicht. Da freuen wir uns schon drauf. Das sind dann auch eine Liegestütze. Ist gut. Wir machen da Apparat für dich. So, Domhütte ist nicht angeschrieben, geht aber hier in die Richtung weiter. So, liebe Zuschauer, jetzt geht's mal hier rechts zur Domhütte. Sind nicht mehr viele Höhenmeter, nur noch 500, dann haben wir es geschafft. Wir sind hier, da geht's hoch und dann zur Domhütte. Fetter Daumen. Nach oben. Ja, fett. Ihr wisst, Daumen nach oben geben. Der Klettersteig hier und das mächtige Weißhorn. Rechter oder linker? Rechts, In den linken daher, gell? genau. Und dann wieder so weitersteigen. Und dann so. Und da geht's jetzt weiter, oder? Schaut das aus? Er hat gar keinen Bock mehr. Schaut mal hier. Das Matterhorn da hinten mit dem Hörnligrad, ein Segelflieger. Und ja, haben wir schon mal gemacht letztes Jahr. Schaut mal hier oben das Video, da habe ich es euch verlinkt. So guys, we have met here 3 cool people from the UK and you do the Dome as well. Yeah, we're going to give the Dome a go. You made it before 30 years ago. 30 years ago I was up there. Nice one. So I'm taking my boys up now. Thumbs up, yes. Yeah, so we'll see how far we get. Great guys, see you later. Hier geht es jetzt weiter nach oben, ist gut versichert, da auch markiert und dann endet er nachher da oben, da ist das Ende nachher erreicht. Chamäleon. So, jetzt noch genau 100 Höhenmeter und dann sind wir bei einer bewirtschafteten Hütte auf fast 3000 Meter. Da hinten, das kriegt die GoPro nicht drauf, egal, auf jeden Fall 5 Minuten sind wir da und der Blick ist auch richtig geil wieder Richtung Breithorn und ich schätze mal, ohne dass ich es jetzt weiß, volles LTE-Netz. Ein Riesenlob geht mir raus an die Schweizer, die das möglich gemacht haben, so gute LTE-Abdeckung.
Ist auf jeden Fall richtig geil und auch natürlich ein Plus an Sicherheit. Hallo. Hallo, hallo, hallo. Schau, warte mal, schau, die können sogar ein Herzl machen. So. Flo ist mit dem Gulli verliebt. Die Övis Hybrid. Und hier vor allem da schaut es richtig böse aus. Abgearbeitet, aber es geht hoffentlich schon. Eingang. Money, schwarz-gelb. Hey Manni, sehr viel Gewicht. Du bist doch Vollzeit-YouTuber, du arbeitest doch gar nicht. Ja, so schaut's aus, ganz sicher. Ja. Florian? Ah, okay. Weil schau mal, die haben Duschen hier. Voll nice. Ja Mann, geile Toiletten. Geile Toilette. Echt schön. Voll sauber hier. Cool. So. Ja, Franz. Ich bin nervös. Schau mal, ich glaube, ich muss mich bestechen, dass wir einen Schlafplatz kriegen. Hey, die haben Instagram, schau mal. Domhütte. Gruppe Tobi Zimmer Teschhorn. Frühstück 2:30 Uhr. So, ihr am Fernseher oder am Computer, schaut's mal hier, die haben Erdinger alkoholfrei. Mein Lieblingsgetränk mit Blick auf Matterhorn. Und jetzt stoßen wir erstmal gleich an auf diese schöne Hütte hier. Das schmeckt richtig geil hier oben. Das ist auch sehr gut. Ich wollte nur einen Radler trinken und es gingen sie sogar zwei aus. Ich bin ein Zauberer. So wie ich gemacht habe, wenn die Verhältnisse passen. Okay. So viel zu groß auch. Genau. So, jetzt gibt's Yummy. Ein Gurken. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free with me. Let's go, let's be free with me. So, jetzt verziehen wir uns in die Schlafräume, Franz, in den Raum Teschhorn, wo wir nicht hochkommen. Genau, ja. Komm, gehen wir in den Raum rein. Wenigstens schlafen wir da. So, gutes Nächtle, Matterhorn, Obergabelhorn, Zinal-Rothorn, Weißhorn. Einfach alles wunderschönes Wallis. Falls Schweizer zuschauen, bitte schreibt es mal in die Kommentare, ob ihr aus der Schweiz seid. Geht's jetzt an? So, kurz Nächtle. Wir melden uns morgen zurück beim Frühstück bzw. unten im Materialraum. Und ja, dann gute Nacht und bis morgen. Ciao. Einen wunderschönen guten Morgen. Es ist 2:50 Uhr und wir gehen jetzt erstmal ganz geschmeidig frühstücken. Das ist, dann siehst du gar nichts mehr. Nein, du weißt gar nicht, dass gefilmt wird. Ja Leute, die meisten sind schon weg. Etwas hektisch heute Morgen. Allerdings möchte ich mal sagen, richtig geiles Frühstück und ein großes Lob an die Leute, die auf der Hütte arbeiten.
Das Brot war frisch und selber gebacken. Und ja, jetzt Zähne putzen, Gurt anlegen und dann raus in die Kälte. Meine Nacht war hervorragend. Nachdem ich jetzt eine Woche im Auto geschlafen habe, war das fast wie ein 5-Sterne-Hotel hier. So, wir gehen jetzt hier in den Schuhraum und machen uns jetzt gleich fertig. Den Gurt haben wir angelegt und dann geht es gleich ab auf den Gletscher. So, dann geht es mal Richtung Dom. Wir bewegen uns jetzt hier auf den Gletscher, sind angeseilt mit ordentlichen Abständen und Bremsknoten. So, jetzt kommen wir hier aus dem Felslabyrinth und sind wieder zurück am Gletscher. Da. Tiefe Löcher. So, jetzt wird es mal kurz etwas spaltig. So, jetzt ist hier mal die Felskletterei, die auch der Normalweg machen muss. Zieht sich dann so links nach oben. Schwaben, oder? Ja. So, jetzt ziehen wir hier unsere Steigeisen aus und gehen seilfrei hier oben weiter, da wo die 2 Kollegen klettern. Von da ganz unten kommen wir her und zwar relativ weit hier in diesem Bereich. Also der Weg hier nach oben, da ist der Gletscher normalerweise immer rechts von einem. Also hier so geht man her, da bis hier in die Kante. Da werden die Steigeisen ausgezogen, das Seil aufgenommen und dann geht es hier in Zweier-Blockkletterei Westalpengelände nach oben. Also Sicherungen sind vorhanden, auch zum Abseilen hier. Wunderbar, guter Fels. Auf Steinschlag achten von oben und dann geht's weiter. Oha, jetzt geht die Sonne hoch. Ja, geil. Oi. Ui. So, da geht es jetzt hinauf. Fels hat bessere Qualität und Trittspuren wieder gut zu erkennen. Ja, voll schön. Voll geiler Fels, ja. So schaut der Weg aus. Im Hintergrund das Weißhorn. Und wichtig ist, kommt nicht in dieses Gelände, geht nicht zu weit rechts. Da kommt ihr in einen Bruch. Merkt euch eine Sache. Geht nur da, wo der Fels kompakt ist, sonst seid ihr falsch. Genau. Punkt, aus, Ende. Übrigens, das haben wir gemeint, das ist jetzt gar nicht böse gemeint, nicht, dass es jemand so auffasst. Da hinten rechts verkoffert und dann steigen sie jetzt wieder alles ab. Also gar nicht böse gemeint, sondern das kann einfach passieren, ja. Wir wären ihnen auch ein bisschen Ja, nachgelaufen. wir sind ja gleich gegangen, Ja, ja. wir sind zuerst gleich gegangen und haben uns aber genug früh realisiert. Ja, genau. Dann haben wir gesagt, jetzt drehen wir gleich um, weil da drin schaut es kompakt aus. Ja, perfekt. Super.
Und lieber Flo, wie gefällt's dir? Super, cool ist es. So, nochmal der Blick zurück hier in das feste Joch da unten und hier der Normalweg, der da über den Gletscher um die Kurve rumgeht, an den Seracs vorbei. Und wir folgen jetzt diesem Festigrad weiter nach oben. Bei mir wird es zwar gehen, ich glaube bei dir ist es besser zum Klettern. Ja. Noch eine Sache möchte ich loswerden, das ist mir sehr wichtig. Ihr könnt theoretisch, wenn ihr den Übergang schafft von der Domhütte auf das feste Joch, wenn ihr das schafft, über den Fels und nicht über den Gletscher, dann könnt ihr theoretisch die Tour solo machen, weil ihr habt keinen Gletscherkontakt. Angabe natürlich ohne Gewehr, aber ich weiß, dass in gewissen Foren immer wieder das diskutiert wird, ob der Festigrad, der Dom alleine geht. Und wenn man da hinten den Übergang schafft, dann kann man das tatsächlich alleine machen, wenn man natürlich die Schwierigkeiten beherrscht. Aber es ist mir wichtig zu sagen, es würde theoretisch gehen, gletscherfrei. Müsst ihr natürlich dann denselben Weg wieder zurück. So, wir nähern uns der 4000 Meter Grenze und da oben beginnt jetzt gleich mal die Kletterei im 400er Eis. Da oben 15 Minuten sind wir da und dann packen wir mal unsere Geräte aus. Also hier ist jetzt einmal auf 4000 Meter etwa nochmal leichtes Gehgelände, man sieht es hier. Dann geht man hier hoch und dann da oben weiter im 400er Eis. Da gehen wir jetzt dann ins Eis rein. Da ist der Flo, da ist der Franz und da sind die ersten Sonnenstrahlen. Wir sind jetzt hier auf 4030 Meter, fehlen also noch 500 zum Gipfel und jetzt kommt quasi der Schnee, 4 Eisteil da hinauf, stellenweise blank und ja, schöne Kletterei bis hierhin. Nicht sonderlich schwierig, unten die eine Stelle, aber sonst war es das eigentlich. Sonst viel Gehgelände, Einsergelände. Ja, hat Spaß gemacht zu klettern. Was ich auf jeden Fall merke, Gran Paradiso, Monviso und die ganzen Übernachtungen oben auf den Pässen, die haben schon sehr, sehr gut getan. Also die Höhe ist gerade super verträglich bei mir. Ja Mann,
Franz, ich wünsche dir viel Spaß bei der Kletterei Danke, den werde ich definitiv haben. und wir safen dich. Yes, Wieder so ein neues Wort. safer. So, 45 Grad etwa, zumindest laut Internetbeschreibung, aber das wird ungefähr so passen. Steiler wird es aber nicht sein. Okay. Ich vertraue euch beiden, habe ich euch das schon mal gesagt? Jetzt definitiv. Geil, wichtig. Und jetzt geht's da rauf. 15 Meter und dann sind wir wahrscheinlich draußen. Genau, super. Yes. Bitte ums Vorsteigen. Danke fürs Vorsteigen. Ja, gerne. Ja, hier ist eh schon alles angespurt. Ja. Might be young at heart, we're still dreaming, eyes wide open, leave this place behind. No matter what they say, yeah, 'cause we're stronger than iron. We won't let them break us down. Now we're heading over the clouds. 'Cause we're walking on air, walking on air, getting high over the surface, walking on air. Yeah, we're walking on air, walking on air, going way beyond the horizon, walking on air. Gehen wir durch. Ja. The sky has opened up. Start our engines, countdown from 10. Kiss the sun goodnight. Going on. Ja, aber die Platten wären aber nicht gegangen. Cause we're chasing desires above the city lights. Yeah, we're burning like fire now. 'Cause we're walking on air, walking on air, feeling high over the surface, walking on air.
mache ich dann auch Sonnenbrüllen. Wir haben unseren Platz in der Sonne gefunden. Genau. Genial. Okay, geil war's. Richtig Ja, geil. cool. Und Nice. jetzt haben wir die Schwierigkeiten hinter uns. Jetzt ist Schluss. Jetzt ist Genuss. Geil, Mann. Ja, aber lange Lust. Ja, Mann. Ich hol's komplett ein. Du bist tot. Jetzt kommen wir hier aus dem Festigrad raus. Kletterei im Eis bis 45 bis 50 Grad. Und jetzt gehen wir hier genussmäßig in der Sonne nach oben, da wo der Franz ist. Und da hinten seht ihr schon den Normalweg vom Dom, wo dann die Wege zusammenkommen. Hallo Franz! Pulver ist auch da. Triebschnee. Ja. Ah, schau mal da hinten, da hängen die Wolken drin, wie geil in Saas-Fee So geil. Saas-Fee da hinten. Ja. Also wir sind jetzt hier kurz vorm Ausstieg auf dem Normalweg. Da hinten seht ihr auch schon Leute absteigen. Und das ist jetzt unsere letzte steile Flanke. Also das heißt steil, 40 Grad vielleicht. Dann sind wir raus aus der ganzen Geschichte. Check. So, da kommen die beiden hinauf. Da war nochmal ein etwas steileres Stück, aber super Trittführen. Vielleicht nochmal 45 Grad kurzzeitig. Und ja, jetzt sind wir hier wirklich auf dem Endspurt. Seht ihr hier? Da. Das ist schon der Normalweg. Seht ihr den? Da laufen 2 Leute. Und das ist nicht der gleiche Weg. Schön, wenn man 2 Eisgeräte hat, oder? Ja, definitiv. Von Vorteil. Das ist die Blankheit schön egal. Boah, geil. Durch die Sonne ist er gelaufen. Hammer. Die Aufnahme ist richtig sick. So, die Luft wird dünner, die Schritte langsamer, aber die Aussicht wird auch immer schöner dafür. Und schaut mal da oben, da ist der höchste Punkt der Schweiz erreicht. Das ist jetzt fast weit. Schaut mal hier, das Matterhorn da drüben, ein Traum.
So, liebe Zuschauer, wir entfernen uns jetzt von dem Dom, dem höchsten Punkt der Schweiz. Monte Rosa, Breithorn, Matterhorn, Zinal-Rothorn, Dent Blanche, Weißhorn. Was haben wir hier noch im Angebot? Da hinten Weißwildhorn. Da hinten haben wir jetzt das Strahlhorn, den Alphubel, das Remmfischhorn. Also jede Menge 4000er. Und da ganz hinten seht ihr noch das Mont Blanc Massiv. Ja, das war's jetzt. Wir hauen ab, sonst werden nachher die Brücken etwas weich vom Gletscher und ja, wir melden uns später wieder. Flo, wie war's? Gut? Super. So, dann hauen wir ab, oder? Normalweg vom Dom runter. Jawohl. Vielleicht findet man noch den Verrückten da unten. Schauen wir mal. Mehr dazu später. Der ist schon auf der Windspitze. Ja. So geht es natürlich auch. Super schöne Eislandschaft. Wie alt die wohl sein mag, schreibt es in die Kommentare. Ich versuche mich hier mit meinem Kapuzenteil etwas vor der Sonne zu schützen, dass mir das nicht in den Nacken reinbrennt und ja, funktioniert eigentlich ganz gut. So, und der Retourweg zum Festejoch nochmal mit Gegenanstieg verbunden. Hier die Abbrüche. So, dann müssen wir jetzt noch drüber und dann sind wir oben am Festejoch und dann war's das, dann kommt nur noch Abstieg. So, wir sind jetzt vom Gletscher nach oben gekommen ins Festejoch und klettern jetzt genau die Stelle wieder runter, wo wir heute Morgen hochgekommen sind und gehen den ganzen Gletscher wieder zurück zur Domhütte. Das ist jetzt der Weg, wird nur spartanisch gefilmt, deshalb bis später. So, jetzt haben wir es fast geschafft, durch die Spalten durchzukommen, die schon sehr, sehr weich sind, also die Brücken. Und ja, jetzt ist es nicht mehr weit bis zur Hütte und dann gibt es erstmal Essen und Trinken. So, wir sind wieder heil zurückgekehrt von dem Gletscher. Das war gar nicht so ohne, weil das Ganze schon sehr aufgeweicht war. Und ein Resümee zu der Tour ziehen wir nachher unten bei der Hütte. Und jetzt genießen wir noch hier ganz kurz die schöne Sonne und den Ausblick, denn der ist wirklich gewaltig. Da hinten Richtung Weißhorn und Matterhorn, richtig geil. Und ja, in gut 20 Minuten sind wir ungefähr unten bei der Hütte. Einfach nur diese Richtung nach unten gehen. So Leute, jetzt kommen wir zum Ende von der Tour auf den Dom.
Wir möchten ein Fazit ziehen zu einer ganz traumhaft schönen Tour über den Festigrad. Übergebe ich gerne das Wort an den Franz. Wie hat es dir gefallen? Also die Tour an sich war richtig genial, sie war landschaftlicher Wahnsinn. Es war schon der Hüttenzustieg, war abwechslungsreich. Die Hängebrücke unten ist ziemlich interessant, sage ich jetzt einmal. Über die gehen wir aber nicht rauf. Dann eben heroben die Kletterpassagen im Zustieg, die waren super. Und dann ist natürlich eben wirklich ein Highlight gewesen, über diesen zerklüfteten Gletscher rauf, Ja. in der Finsternis sich raufsuchen müssen. Richtig, richtig. Das war eine Challenge. Und dann oben haben wir Genusskraxelei gehabt und dann auch sogar noch eine richtige Eisseillänge drinnen. Also das war schon anspruchsvoll und richtig, richtig abwechslungsreich und lässig. Vor allem auch mit dir. Also mir hat es auch richtig gut gefallen mit euch beiden. Also das hat gut funktioniert, gut harmoniert. Was man auch mal loben muss, bevor das untergeht, die Hütte hier, die Domhütte. Ganz nette Leute, ganz tolles Essen, super sauber und wirklich sehr modern. Hat mir wirklich gut gefallen. Kann ich nur weiterempfehlen, bevor ihr das als Tagestour macht. Macht es lieber mit Übernachtung. Und sonst gibt es auch nicht mehr viel zu sagen. War wirklich ein Traum lange auf meiner Liste. Endlich hat es geklappt im Festigrad. Und genau, dann danken wir euch fürs Zuschauen. Schaut mal bei unseren beiden Kanälen vorbei. Ich verlinke den Kanal von Franz hier oben. Abonnieren, Glocke aktivieren, dem Video einen Daumen nach oben geben und bei Fragen Kommentare benutzen. Und dann vielen Dank fürs Zuschauen. Bis zum Danke. nächsten Mal. Ciao. Ciao. Pfiat euch.